Willkommen. Willkommen an diesem stillen Ort, an diesem langsamen Abend, in dieser langen, unbeeilten Stunde, die du dir für die Ruhe freigehalten hast. Nimm dir einen Moment, wenn du magst, und lass dich in die Weichheit sinken, die dich heute Abend hält. Ein Kissen, eine Decke, eine vertraute Ecke eines vertrauten Zimmers. Es gibt nichts, was du jetzt tun musst. Nichts, woran du dich erinnern müsstest. Nichts, was du vorbereiten müsstest. Der Tag, welche Gestalt er auch hatte, ist zu Ende. Und er hat schon begonnen, sich von dir fortzubewegen. Wie ein kleines Boot, das von seinem Pflock losgebunden wurde. Lass deine Schultern weich werden. Lass deinen Kiefer weich werden. Lass den kleinen Raum zwischen deinen Augenbrauen weich werden und lass deinen Nacken sich noch ein wenig tiefer in das sinken, was unter ihm liegt. Spüre das Gewicht deines eigenen Körpers, wie er schon getragen wird, schon gehalten, schon in Ruhe, ganz ohne dein Zutun. Atme langsam ein und langsam wieder aus. Und noch einmal. Und ein letztes Mal. Noch langsamer als zuvor. Heute Nacht reisen wir an einen sehr sanften Ort. An einen Ort, an dem die einzigen Regeln Weichheit, Geduld und Stille sind. Eine weite, warme Bucht am fernen Rand eines schlafenden Meeres, in die jedes Jahr riesige, gütige Wesen kommen, um im flachen, leuchtenden Wasser zu ruhen. Ein Ort, an dem jemand leise bei der Arbeit ist. Keine eilige Arbeit, keine schwere Arbeit, sondern eine Arbeit, die fast nur aus Zuhören besteht. Du wirst dort nichts tun müssen. Du wirst dich nur tragen lassen müssen, so wie der kleine Kahn vom langsamen Heben und Senken der Tide getragen wird. Wenn deine Gedanken anfangen zu wandern, ist das ganz in Ordnung. Das Wandern ist schließlich eine der Weisen, auf denen der Geist einschläft. Du darfst meiner Stimme so eng oder so lose folgen, wie du möchtest. Du darfst den Faden der Worte verlieren. Du darfst mitten in einem Satz davongleiten. Nichts davon ist wichtig. Die Geschichte wird um dich herum weitergehen wie Wetter, wie Tide, wie der lange, kreisende Gesang von etwas sehr Großem und sehr Ruhigem, das in seinem Schlaf atmet. Lass also das Zimmer, in dem du bist, ein wenig ferner werden. Lass seine Ränder weich werden. Lass die kleinen Geräusche darin zu kleinen Geräuschen an einem anderen Ort werden. Das Knarren feuchter Taue, das Plätschern warmen Wassers an Holz, das ferne Ausatmen einer schlafenden Insel. Und wenn du bereit bist, wenn dein Atem sich ein wenig beruhigt hat, wenn dein Gewicht ein wenig tiefer in das Bett geschmolzen ist, treten wir sanft in den Abend hinein und in die Bucht. Die Bucht trägt heute Abend keinen besonderen Namen, obwohl sie viele hat. Die Samtbucht, das lange Heiligtum, das schlafende Wasser und der Abendhimmel über ihr ist das tiefste, weichste Indigo, das du je gesehen hast. Nicht schwarz, nicht blau, etwas dazwischen, die Farbe eines alten Tintenfasses, das gegen eine niedrige Lampe gehalten wird. Der Himmel reicht immer weiter und ein paar frühe Sterne haben sich schon gezeigt. Sehr klein, sehr geduldig, ohne jede Eile bemerkt zu werden. Du stehst auf einer hölzernen Plattform, die am Rand der Bucht schwimmt. Sie ist nicht groß, vielleicht so groß wie der Garten eines kleinen Häuschens, und sie ist aus hellen, verwitterten Planken gebaut, glatt geworden von vielen Jahreszeiten nackter Füße und Salzluft. An den Eckpfosten hängen Laternen, niedrig und bernsteinfarben glühend. Das Licht der Art, die das Auge nicht anstrengt. Das Licht der Art, die schon sehr lange dort gewesen zu sein scheint. Unter der Plattform ist das Wasser klar und still. Und schon von dort, wo du stehst, kannst du das leise Flackern des Laternenplanktons sehen.
das durch die Untiefen treibt, wie langsame Sternbilder. Die Luft ist warm, nicht heiß, warm, so wie eine Küche warm ist, wenn der Kessel eine Stunde lang auf dem Herd stand. Sie riecht nach Salz, nach feuchtem Holz, nach Tang und ganz schwach nach etwas fast Süßem, etwas wie die warme Milch, die sich am Rand eines Topfes sammelt, kurz bevor sie in eine Tasse gegossen wird. Dieser Geruch, das wirst du noch lernen, ist der Atem der Wale. Denn die Wale sind da. Überall um dich her, im sanft leuchtenden Wasser der Bucht, sind die riesigen, sanften Wale zur Ruhe gekommen. Sie sind so groß wie kleine Inseln. Und tatsächlich ist es im Halbdunkel zunächst schwer, sie von Inseln zu unterscheiden. Lange, geschwungene Formen, die sich sanft über die Oberfläche heben, ihre Rücken moosig und glatt. Ihr langsamer Atem schickt blasse Dampfschwaden in die Luft, die einen langen Moment hängen bleiben, bevor sie sich auflösen. Jeder Wal hebt sich ein wenig und sinkt ein wenig im Rhythmus seines Schlafes. Jeder atmet nur einmal in einer sehr, sehr langen Weile. Und zwischen den Atemzügen ist die Bucht so still, dass du das Knarren des Taus an den Anlegepfosten hören kannst und das leise Platschen eines einzelnen Tropfens, der vom Rand einer Laterne fällt. Du gehst langsam die Plattform entlang. Die Bretter geben unter deinen Füßen ein wenig nach, weich und nachgiebig. Hier und dort an den Geländern liegen Spulen feuchten Taus, ordentlich und geduldig. Ein hölzerner Eimer mit frischem Wasser steht neben einer kleinen Treppe. Ein langes Instrument aus Messing, etwas wie ein hohles Horn, lehnt an einem Pfosten und wartet darauf, aufgenommen zu werden. Alles ist an seinem Platz. Alles ist schon seit langer Zeit an seinem Platz. Am anderen Ende der Plattform steht eine kleine Hütte, nicht größer als ein Gartenschuppen, mit einem Spitzdach und einem einzigen runden Fenster, das sanft bernsteinfarben leuchtet. Rauch steigt aus einem dünnen Blechschornstein, langsam und grau und gleichmäßig. Über der Tür bewegt sich kaum ein Windspiel aus hellen Muscheln. Wenn es sich doch bewegt, macht es ein Geräusch, das so klein ist, dass es fast kein Geräusch ist. Ein dünnes Klimpern, wie ein Löffel, der Zucker am fernen Ende eines langen Flures umrührt. Du gehst auf die Hütte zu, von der Wärme angezogen, die aus ihrem niedrigen Fenster strömt. Drinnen, das siehst du, sind die Dachbalken voller langer, blasser Streifen, die herabhängen, lange Bänder aus gewachstem Leinen, vielleicht 2 Finger breit, vielleicht einen Unterarm lang, jedes mit dünnen, zitternden Linien und sanften Zeichen beschrieben. Dutzende, vielleicht Hunderte. Sie schwanken nur leicht in der warmen Zugluft des kleinen Ofens, wie geduldige Wäsche, wie schlafende Drachen, wie die langen, langsamen Gedanken der Bucht selbst, aufgeschrieben und zum Trocknen aufgehängt. Das ist die Arbeit, die hier geschieht. Hier werden die Lieder der schlafenden Wale gesammelt, Zeile für Zeile, Atemzug für Atemzug und in Sicherheit bewahrt. Du bist nicht allein auf der Plattform, obwohl du im größeren Sinne ganz allein bist. Es ist noch eine andere Person hier, die Kartografin, deren lange Aufgabe es ist, die Lieder zu übertragen. Du wirst sie gleich sehen, wenn sie in ihrem weichen Wollmantel aus der Hütte tritt. Eine Tasse mit etwas Warmem in beiden Händen. Sie wird nicht überrascht sein, dich zu sehen. An einem Ort wie diesem ist niemand je wirklich überrascht. Sie wird einfach nicken und ein langsames, kleines Lächeln zeigen und sanft auf den lauschenden Kahn deuten, der am Rand der Plattform verteut liegt. Denn heute Nacht gibt es ein Lied aufzuzeichnen. Eines, das nur alle 3 Nächte kommt.
ein langes, kreisendes Lied, tief und rund, von der Art, die in der Brust gefühlt wird, bevor sie im Ohr gehört wird. Und die Kartografin hätte nichts gegen deine stille Gesellschaft auf dem Wasser. Die Hüttentür öffnet sich mit dem leisesten Geräusch. Ein langsames Streichen von Holz auf Holz. Eine Art Geräusch, das nichts erschreckt. Der Kartograf tritt hinaus ins Laternenlicht. Er ist nicht groß, nicht klein, nicht jung, nicht alt auf eine Weise, die du genau benennen könntest. Er trägt einen langen, haferfarbenen Mantel aus weicher Wolle, eine gestrickte Mütze tief über die Ohren gezogen, fingerlose Fäustlinge in der Farbe von Moos. In einer Hand trägt er eine kleine Laterne, in der anderen einen Blechbecher, der leise in der kühlen Luft dampft. Über der Schulter hängt eine abgewetzte Ledertasche, die, so vermutest du, alles enthält, was er für den langen Abend des Lauschens brauchen wird. Graphitstummel, gefaltete Quadrate aus gewachstem Leinen, ein kleines Paar Messingwerkzeuge, ein schmales Stahllineal. Er sieht zu dir auf und nickt. Mehr nicht. Ein langsames, freundliches Nicken. Und dann neigt er den Kopf in Richtung der Stufen, die hinab zum Boot führen. Du folgst ihm. Die Stufen sind sanft, 3 an der Zahl, jede in der Mitte zu einer weichen Mulde ausgetreten, von vielen stillen Füßen, über viele stille Jahre. Das Boot ist mit einem Messingring am Fuß der Stufen vertäut, schaukelt langsam, geduldig, ohne Eile losgemacht zu werden. Es ist ein flachbödiger Kahn, breit und niedrig, sein Holz in der Farbe von dunklem Honig durch viele Schichten Öl. An einem Ende ist ein winziger, eiserner Brenner an einem kleinen, klappbaren Bord befestigt, mit einem Kessel, der schon darauf ruht, dunkel und rund und bestäubt mit altem Salz. Am anderen Ende wartet ein flaches Kissen aus gefalteter Wolle. In der Mitte eine Rolle Tau, eine Holzkiste, 2 weitere Messingkegel, die Art, die du an den Pfosten gelehnt gesehen hast, und ein gefaltetes Quadrat aus blassem Leinen, sorgfältig über die Kiste gebreitet wie eine kleine Tischdecke. Der Kartograf steigt zuerst hinab, mit einer Sicherheit, die nicht schnell ist, nur geübt. Er hängt die Laterne an einen Haken am Bug. Er stellt den dampfenden Becher neben den Brenner. Er dreht sich um und reicht dir die Hand. Auch du steigst hinab, und das Boot senkt sich ein wenig und schaukelt ein wenig und beruhigt sich dann unter dir, so wie ein alter Freund sich beruhigt, wenn du dich auf ihn stützt. Du setzt dich auf das Wollkissen am Heck. Der Kartograf löst das Tau vom Messingring, rollt es ordentlich auf und stößt sich mit einer langen, blassen Stange vom Steg ab. Das Boot gleitet hinaus in die Bucht. Der Steg hinter dir wird kleiner. Die Laternen an seinen Ecken schrumpfen zu 4 kleinen goldenen Münzen, schwebend über dem dunklen Wasser. Die Bucht ist riesig. Bis jetzt hattest du nicht ganz erfasst, wie groß sie wirklich ist. Auf jeder Seite heben sich die dunklen, moosigen Rücken der schlafenden Wale sanft aus der Oberfläche, wie niedrige Hügel, wie lange Inseln, überwachsen mit weichem Seetang. Manche sind sehr nah, manche sind weit entfernt. Jeder hebt sich ein wenig und senkt sich ein wenig im Rhythmus seines Schlafs. Jeder atmet einmal nach einer langen, langen Weile. Und zwischen den Atemzügen ist die Bucht so still, dass du das leise Streifen der Stange im Wasser hören kannst und das kleine Tropfen des Wassers von ihrer Spitze, wenn sie sich hebt. Der Kartograf starkt langsam, langsam, langsam. Er hat es nicht eilig. Das Boot scheint sich kaum zu bewegen, und doch bewegt es sich, gleitet zwischen 2 großen dunklen Gestalten hindurch,
die zu beiden Seiten aufragen. Die Gestalten sind Wale, 2 der Schlafenden. Ihre Flanken erheben sich vielleicht hoch wie ein kleines Haus über dem Wasser. Im Laternenlicht erkennst du die Beschaffenheit ihrer Rücken. An manchen Stellen weiches Moos, an anderen glatte, nasse Haut. Hier und da eine winzige Seepocke in der Farbe einer Perle. Du erkennst auch das langsame Heben und Senken jedes Wals, wenn er atmet. Heben, senken, heben, senken. Und dann atmet einer von ihnen aus. Ein langer, langsamer, seufzender Atem. Eine Fahne aus blassem Dampf steigt in die indigoblaue Luft, hängt einen Moment lang da, leuchtet schwach im Laternenlicht, bevor sie sich auflöst. Und dieser Geruch erreicht dich wieder. Der warme, leise Duft nach Seetang und warmer Milch. Es ist der sanfteste Geruch, den du je gekannt hast. Du atmest ihn ein. Du atmest ihn aus. Du bemerkst, dass dein eigener Atem, ohne dass du ihn darum gebeten hast, begonnen hat, langsamer zu werden. Der Kartograf lenkt das Boot in eine stille Wassertasche zwischen den beiden großen Walen. Hier ist die Bucht geschützt. Das Wasser ist so still, dass der Spiegel der Laterne wie eine zweite Laterne aussieht, die unter dem Boot hängt. Hier, sagt der Kartograf, obwohl er es nicht laut sagt, nur mit einer langsamen Geste seiner behandschuhten Hand. Hier werden wir heute Nacht lauschen. Er senkt die Stange in eine Halterung an der Seite des Bootes. Er greift in die Holzkiste und holt einen der messingenen Hörkegel heraus. Er ist so groß wie ein großer Krug, hohl, mit einem schmalen und einem weiten Ende. Am schmalen Ende ist ein Stück weicher Schlauch befestigt. Der Kartograf hält ihn einen Augenblick, dreht ihn sanft in der Hand. Das Messing fühlt sich kühl an, selbst durch den Fäustling hindurch. An der Seite erkennst du feine Gravuren, kleine Zeichen wie Wellen, wie Kräusel, wie die eigene langsame Sprache des Kartografen. Er beugt sich über die Bordkante und lässt den Kegel mit dem weiten Ende voran langsam ins Wasser hinab. Er sinkt, bis nur noch das schmale Ende und der Schlauch über der Oberfläche bleiben. Er bindet den Schlauch an einer kleinen hölzernen Klampe fest. Dann nimmt er den zweiten Kegel heraus und den dritten und setzt sie auf die gleiche geduldige Weise auf der anderen Seite des Bootes und am Bug. Insgesamt 3 Kegel, die unter dem Boot hängen wie sehr langsame Glocken. Jeder lauscht dem großen, langsamen Gesang der Bucht. Als die Kegel an ihrem Platz sind, setzt sich der Kartograf auf das Kissen dir gegenüber. Er nimmt seinen Becher Tee zur Hand, Gerstentee, in der Farbe von dunklem Bernstein, und umschließt ihn mit beiden Händen. Dampf steigt in die kalte Luft zwischen ihnen. Er nickt dir wieder zu und deutet auf einen zweiten Blechbecher, der wie durch leise Magie neben dem Kessel erschienen ist. Daneben liegt ein gefaltetes Tuch, eine Dose mit Gerstenkorn und eine Prise Salz. Du machst dir einen Becher, langsam, so wie der Kartograf ihn machen würde. Du löffelst ein kleines Maß gerösteter Gerste in den Becher. Du hebst den Kessel, der leise weitergewärmt hat, und gießt Wasser über das Korn. Der Dampf steigt auf. Die Farbe vertieft sich, blasses Gold, dann Bernstein, dann ein tiefer, warmer Ton wie Feuerschein durch Honig. Du umschließt den Becher mit beiden Händen. Die Wärme sickert durch deine Handflächen, durch deine Finger, in deine Handgelenke. Du führst den Becher nah an dein Gesicht und atmest ein. Der Duft ist röstig, nussig, sanft, mit einem feinen Hauch von Salz aus der Luft. Du nimmst den kleinsten Schluck. Er ist warm. Er ist ruhig. Er schmeckt so, wie die Bucht riecht.
süß. Die Kartografin greift in ihre Tasche. Sie zieht ein gefaltetes Quadrat gewachsten Leinens hervor, so groß wie ein Tischset, und einen kleinen Graphitstummel, nicht länger als ein Daumen. Sie entfaltet das Leinen über ihrem Schoß. Sie streicht es mit langsamer, sorgfältiger Hand glatt. Das Leinen ist hell, fast cremefarben, mit einem leisen Schimmer von dem Wachs, das hineingearbeitet wurde. Oben, in winzigen, sorgfältigen Buchstaben, steht bereits das Datum und die Position in der Bucht und die Namen der beiden Wale, neben denen das Boot heute Nacht ruht. Du verstehst die Namen nicht. Es sind lange, weiche Namen, die Art von Namen, die eine Weile brauchen, um ausgesprochen zu werden. Die Art von Namen, die Wale sich vielleicht selbst geben würden, wenn Wale sich Namen gäben. Dann wartet die Kartografin. Sie nippt an ihrem Tee. Sie betrachtet das Wasser. Sie lauscht. Auch du betrachtest das Wasser. In den Untiefen, gleich jenseits des Boots, beginnt das Laternenplankton zu blinken. Du hattest es schon vorher gesehen, schwach, aber jetzt, in der tieferen Dunkelheit jenseits des Laternenscheins, ist es leichter zu erkennen. Winzige blaugrüne Funken, die an- und ausblinken und in der langsamen Strömung treiben. Einer hier, einer dort. Ein Bündel von 5 oder 6, alle auf einmal, wie ein langsames Ausatmen von Sternen unter dem Wasser. Dann Dunkelheit, dann noch eins, dann ein langes, blasses Band davon, das am Boot vorbeitreibt, wie eine kleine Galaxie auf einem Abendspaziergang. Du beobachtest sie lange. Sie haben es nicht eilig. Sie blinken und treiben und blinken und treiben. Und je länger du sie betrachtest, desto langsamer scheinen sich auch deine Gedanken zu bewegen, bis deine Gedanken ebenfalls blinken. Sanft. Einer und dann der nächste. Mit langen, ruhigen Räumen dazwischen. Und dann, ganz leise, beginnt der Gesang. Zuerst hörst du ihn nicht mit den Ohren. Du fühlst ihn in deiner Brust. Ein tiefes, rundes, sich schleifendes Summen, so tief, dass es eher wie ein Druck ist als ein Klang. Eher wie das langsame Öffnen einer großen Tür in weiter Ferne, als wie irgendeine Musik, die du je gehört hast. Es steigt ein wenig. Es fällt ein wenig. Es steigt wieder, ein wenig höher. Es fällt wieder, ein wenig tiefer. Es schleift sich, langsam und rund, so wie ein träger Fluss sich um einen glatten Stein schleift. Die Augen der Kartografin werden ein klein wenig heller an den Winkeln. Sie stellt ihre Tasse ab. Sie nimmt den Graphit zur Hand. Sie beugt sich über das Leinen auf ihrem Schoß. Und sie beginnt zu zeichnen. Die Zeichen, die sie macht, sind einfach. Eine lange, dünne Linie, die steigt und fällt und der Form des Gesangs folgt. Hier ein sanfter Hügel, wo der Gesang aufsteigt. Hier ein weiches Tal, wo er singt. Hier ein kleiner Punkt für eine Stelle, an der der Gesang verweilt. Nur für einen Moment, bevor er weitergeht. Der Graphit macht ein leises Kratzen auf dem gewachsten Leinen. Das kleinste Geräusch, ein Geräusch, das fast Teil des Gesangs selbst ist. Kratz, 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 Pause, Kratz. Der Gesang ist so tief und so langsam, dass die Kartografin sich nicht beeilen muss, um mit ihm Schritt zu halten. Sie zeichnet ein paar Zentimeter und dann wartet sie. Sie nippt an ihrem Tee. Sie lauscht. Sie zeichnet ein paar weitere Zentimeter. Sie sieht die Laterne auf dem Wasser wackeln. Sie lauscht erneut. Sie zeichnet. Der Wal zur Linken des Boots atmet aus. Eine lange Fontäne steigt auf und löst sich auf. Der Geruch nach warmer Milch zieht zu dir herüber. Die Kartografin hält inne, lächelt ein kleines Lächeln und fügt ein winziges Zeichen zur Linie auf dem Leinen hinzu. Ein kleines Zeichen für den Atemzug,
Eine kleine Bestätigung, dass der Sänger heute Nacht gut schläft. Du nippst an deinem Tee. Du lässt den Gesang in dich einsinken. Das sich schleifende Summen, das du in der Brust fühlst, scheint sich nach einer Weile in den Rhythmus deines eigenen Atems einzufügen. Oder vielleicht hat sich dein Atem in den Rhythmus des Gesangs einzufügen begonnen. Es ist schwer zu sagen. Es spielt keine Rolle. Die beiden Rhythmen sind gelöst in ihrer Gesellschaft, wie zwei alte Freunde, die nebeneinander auf einer stillen Straße gehen. Die Kartografin zeichnet eine Weile. Dann legt sie den Graphit ab. Sie greift nach einem kleinen, gefalteten Quadrat aus Wolle, das neben dem Kissen steckt, hebt es hoch und schüttelt es zu einer weichen Decke auf. Sie beugt sich über das Boot und legt die Decke sanft über deinen Schoß. Sie ist schwer und warm, das tröstliche Gewicht von Wolle, die viele Male gefaltet wurde, die viele Abende voller Laternenlicht in sich aufgesogen hat. Sie duftet ganz leicht nach Zedernholz, nach altem Holz, nach etwas wie getrocknetem Lavendel, der in der Schachtel verpackt liegt, in der sie tagsüber aufbewahrt wird. Du spürst das Gewicht sich setzen. Deine Knie, deine Oberschenkel, deine Schienbeine, sie werden schwerer, wärmer, gehaltener. Die Wolldecke ist die Art von Decke, die nichts von dir verlangt. Sie liegt nur dort, sanft, und bittet nur darum, dass du unter ihr ruhst. Die Kartografin nimmt ihre eigene Decke, eine kleinere, und schlägt sie um ihre eigenen Beine. Sie nimmt den Graphit wieder zur Hand. Sie lauscht, sie zeichnet. Eine kleine aufsteigende Linie, eine kleine fallende Linie, ein winziger Punkt. Kratz, Kratz, Pause. Der Gesang schleift sich. Er kehrt dorthin zurück, wo er begann, und beginnt von Neuem, nur ein wenig anders. Eine kleine Variation, ein winziges zusätzliches Aufsteigen, ein etwas längeres Verweilen, so wie ein Lied, das du gut kennst, dich mit einer kleinen, unerwarteten Wendung überraschen wird, um dann zur vertrauten Stelle zurückzukehren. Die Kartografin bemerkt es. Sie macht ein kleines Zeichen über der Linie, ein kleines, sorgfältiges Sternchen, um sich an diese Variation zu erinnern, um sie zu bewahren, um sie zu ehren. Das ist die Arbeit. Das ist die ganze Arbeit. Zu lauschen, zu ehren, zu bewahren. Die Zeit auf der Bucht bewegt sich nicht so, wie sich die Zeit anderswo bewegt. Es ist schwer zu sagen, ob Minuten vergehen oder Stunden oder ob nur derselbe langsame Moment sich selbst in sanften Variationen wiederholt. Auch die Kartografin scheint es nicht zu wissen. Sie wirft keinen Blick auf eine Uhr. Es gibt keine Uhr auf dem Boot. Es gibt nur den Gesang und das Leinen und den Tee und das Wackeln des Laternenlichts auf dem dunklen Wasser. Nach einer Weile hält die Kartografin in ihrem Zeichnen inne. Sie legt den Graphit auf das Leinen und blickt über die Bucht hinaus. Auch du blickst hinaus. Das Plankton blinkt immer noch, jetzt ein wenig dichter, in langsamen Wolken unter dem Boot. Die Wale schlafen noch immer, steigen und sinken, atmen ihre langen, sanften Fontänen aus Kelb und Milch aus. In tieferer Ferne kannst du, ganz schwach, die Plattform sehen. Die 4 kleinen goldenen Münzen ihrer Laternen, die über dem Wasser hängen, wie tief, tief stehende Sterne. Die Kartografin beugt sich hinab und hebt den Kessel vom Brenner. Sie füllt ihre Tasse nach. Sie füllt auch deine nach, als du sie ihr hinhältst. Der Gerstentee hat nun ein wenig länger gezogen und er ist dunkler, tiefer, noch bernsteinfarbener als zuvor. Der Dampf steigt in die kühle Luft und du führst die Tasse an dein Gesicht und du atmest die Wärme ein
und du fühlst, wie sie sich in deiner Brust setzt, gleich unterhalb der Stelle, wo der Gesang noch immer summt. Die Kartografin nimmt den Graphit wieder zur Hand. Sie zeichnet, sie lauscht, sie zeichnet. Neben dem Boot treibt ein einzelnes Laternenplankton sehr nah an die Oberfläche. Es blinkt langsam 3-mal. Dann treibt es davon. Du siehst ihm nach. Mit der Zeit, es könnten 10 Minuten gewesen sein oder eine Stunde, du könntest es nicht sagen, greift der Kartograf in seine Umhängetasche und holt eine kleine Holzschachtel hervor. Er öffnet sie und darin, eingebettet in ein weiches Tuch, liegt eine kleine Auswahl an Werkzeugen. Ein Messingzirkel, ein winziges Messinglineal, nicht länger als ein Finger, ein zusammengeklapptes Messer, ein paar zusätzliche Graphitstummel und ein kleines Messinginstrument in der Form einer kleinen Gabel. Er nimmt die kleine Gabel heraus. Er hält sie hoch und schlägt sie ganz behutsam gegen die hölzerne Bordwand des Kahns. Sie klingt, ein einzelner, kleiner, klarer Ton, in der Farbe von Sternenlicht. Einer jener Töne, die noch lange, lange in der Luft hängen, ehe sie verklingen. Er lauscht. Er neigt den Kopf. Er wartet. Der Ton der kleinen Gabel ist, wie du erkennst, genau jener Ton, um den sich der Walgesang in Schleifen windet. Er ist der Heimatton. Der Ton, zu dem der Gesang immer wieder zurückkehrt. Der Kartograf prüft, ob er ihn richtig getroffen hat. Ob die Linie, die er hier zeichnet, auf dem gewachsten Leinen, an diesem langen indigofarbenen Abend, in der richtigen Höhe sitzt. Er macht eine kleine Korrektur mit einem frischen Graphitstummel. Er lächelt. Er legt die kleine Gabel weg. Er kehrt zu seiner Zeichnung zurück. Du nippst an deinem Tee. Du spürst die Wolldecke warm auf deinen Beinen. Du spürst das langsame Schaukeln des Kahns unter dir. Du spürst das sich schleifende Summen in deiner Brust. Du beobachtest eine kleine Gruppe Plankton, die unter dem Wasser aufblinkt. 1, 2, 3. Der Wal zur Rechten des Kahns bewegt sich, nur ein wenig. Es ist die kleinste Bewegung, ein langsames Drehen seines gewaltigen Körpers. Und der Kahn hebt sich sanft und senkt sich sanft und hebt sich wieder und senkt sich in der leisen Dünung. Der Kartograf hebt nicht einmal den Blick von seiner Zeichnung. Er kennt diesen Wal. Er weiß, dass dies seine Art ist, sich im Schlaf zurechtzulegen. So wie ein Mensch sich unter der Decke auf die Seite dreht und dann wieder still wird. Der Wal atmet aus. Eine lange Fontäne steigt in die indigofarbene Luft. Der Duft von Kelb und warmer Milch zieht über den Kahn. Du atmest ihn ein. Du atmest ihn aus. Dein eigener Atem, fällt dir auf, ist jetzt ganz langsam geworden. So langsam wie der Gesang. So langsam wie das Schaukeln des Kahns. So langsam wie das Blinken des Laternenplanktons unter dem Wasser. Der Kartograf greift in die Tasche und holt ein zweites Stück gewachstes Leinen hervor. Das erste ist nun fast voll, mit seiner langen, sich windenden Linie, seinen kleinen Punkten, seinen winzigen Sternchen, seinen kleinen, sorgsamen Zeichen für jeden Atemzug des schlafenden Wals. Er legt es behutsam über die Holzschachtel zum Trocknen. Er faltet das neue Stück auf seinem Schoß auseinander. Er schreibt die nächste Zeile des Datums an den oberen Rand, die nächste Position, dieselben Namen. Er nimmt das Graphit auf. Er lauscht. Er zeichnet. Es fällt dir auf, während du ihm zusiehst, wie sehr geduldig diese Arbeit ist. Wie niemand am Ende auf das Leinen wartet. Wie es den Gesang nicht kümmert, ob er aufgezeichnet wird oder nicht. Wie es den Walen nicht kümmert, ob jemand sie hört.
doch hat jemand hier an diesem kleinen schwimmenden Ort sich entschieden zuzuhören und die Gesänge zu bewahren. Nicht aus Müssen, nur weil die Gesänge schön sind und weil schöne Dinge es verdienen, bewahrt zu werden. Dieser Gedanke irgendwie beruhigt dich noch mehr. Du lässt ihn los. Du wendest dich wieder dem Plankton zu. Nach einer Weile hält der Kartograf erneut inne. Er greift in einen kleinen Korb zu seinen Füßen, einen, den du zuvor nicht bemerkt hast, und holt ein kleines, in Wachspapier gewickeltes Bündel hervor. Er wickelt es langsam aus. Darin liegen 2 kleine, runde Kekse, in der Farbe gerösteter Haferflocken, leicht mit Salz bestäubt. Er bietet dir einen an. Du nimmst ihn. Er ist noch schwach warm, weil er nahe am Brenner gelegen hat. Du beißt hinein. Er ist weich und krümelig und schmeckt nach Hafer und Gerste und ein wenig Honig und ein wenig Salz. Du kaust langsam. Du nippst an deinem Tee. Die beiden Geschmäcker treffen sich auf deiner Zunge und werden zu einem dritten Geschmack, tiefer und wärmer als jeder für sich allein. Du sitzt da und du isst den kleinen Keks und du siehst, wie das Plankton blinkt und du spürst, wie der Gesang in deiner Brust summt und du spürst die Wolldecke warm auf deinen Beinen und du spürst, wie der Kahn schaukelt, langsam und langsam und langsam. Der Kartograf isst seinen Keks ebenfalls. Er sagt kein Wort. Als er fertig ist, streift er einen kleinen Krümel von der Vorderseite seines Mantels und wickelt das Papier wieder, sorgsam um die übrigen Kekse, und schiebt das Bündel zurück in den Korb. Er nimmt das Graphit auf. Er lauscht. Er zeichnet. Der Gesang windet sich noch immer in Schleifen. Er hat sich diese ganze Zeit über geschleift, ohne aufzuhören, ohne zu eilen, ohne zu ermüden. Du fragst dich unbestimmt, wie lange der Gesang andauert, ob er die ganze Nacht in Schleifen läuft, ob er tagelang läuft. Aber das Sich-Fragen hält nicht lange. Es löst sich auf, so wie der Atem der Wale sich in der Luft auflöst. Die Zeichnung des Kartografen geht jetzt langsamer voran. Das Graphit kratzt sanft über das Leinen. Kratz, kratz, Pause, kratz. Hin und wieder hebt er es einen Augenblick lang an und lauscht einfach. Die Augen halb geschlossen, den Kopf leicht zur Seite geneigt. So wie ein Mensch in der Abenddämmerung am Rande einer Wiese einer fernen Glocke lauscht. Dir fällt auf, dass auch deine eigenen Augen anfangen, sich zu schließen. Nicht ganz, nur ein wenig. Das Laternenlicht am Bug des Kahns ist weicher und unschärfer geworden, so wie Licht wird, wenn man es durch die Wimpern fast geschlossener Augen sieht. Das Plankton, wenn du es noch erkennen kannst, blinkt wie sehr langsame Sterne. Du lässt deine Augen ganz zufallen, nur einen Augenblick lang. Hinter deinen Lidern spürst du noch immer den Gesang. Du spürst noch immer die Wolldecke. Du spürst noch immer das Schaukeln des Kahns. Du riechst noch immer, ganz schwach, das Kelb und die warme Milch des Wallerthames. Du öffnest die Augen wieder, langsam, nur um zu sehen, ob die Welt noch da ist. Sie ist es. Der Kartograf zeichnet noch immer. Die Laterne leuchtet noch immer. Das Plankton blinkt noch immer. Die Wale schlafen noch immer. Du lässt deine Augen wieder zufallen. Als du sie das nächste Mal öffnest, und du kannst nicht sagen, wie lange es gedauert hat der Kartograf das zweite Stück Leinen gefüllt. Er hat es behutsam neben das erste gelegt. Er faltet ein drittes auseinander. Aber er tut es noch langsamer als zuvor. Und du hast das Gefühl, dass dieses dritte Stück das letzte für heute Nacht sein wird. Der Gesang beginnt weicher zu werden.
Die Schleifen werden länger. Die Pausen dazwischen werden weiter. Der Kartograf nimmt noch einmal das Graphit auf. Er zeichnet eine lange, langsame Linie. Ein kleines Ansteigen. Ein kleines Absinken. Ein langes, langes Halten. Wieder ein kleines Ansteigen. Ein kleines Absinken. Neben dem Kahn treibt das Laternenplankton nun dichter, zu einem langsamen blau-grünen Fluss gesammelt, der sich unter dem Boot hindurchschlängelt. Du siehst es an. Es blinkt in Mustern. Oder vielleicht scheint es nur in Mustern zu blinken, weil deine müden Augen Muster erfinden, wo keine sind. Es macht nichts. So oder so ist es schön. Die Kartografin hält in ihrer Zeichnung inne. Sie blickt hinaus über die Bucht. Sie hebt eine fäustlingbedeckte Hand und legt sie sanft auf die hölzerne Reling des Bootes. Und du kannst die feinen Linien der Zufriedenheit um ihre Augen sehen. Du kannst das kleine, langsame Lächeln im Mundwinkel erkennen. Sie ist glücklich. Nicht auf eine große Weise. Auf eine kleine, leise, tiefe Weise. So wie ein Mensch glücklich ist, der genau dort ist, wo er hingehört. Und genau das tut, wozu er bestimmt war. In genau der richtigen Menge Licht. Du fühlst, ihr gegenüber sitzend, dass du dir für diesen Abend ein kleines Stück dieses Glücks geliehen hast. Du erlaubst dir, es zu behalten. Die Kartografin nimmt den Graphitstift wieder auf. Sie zeichnet. Sie lauscht. Sie zeichnet. Der Gesang ist nun noch langsamer, noch leiser, noch tiefer. Du spürst ihn immer weniger in deiner Brust und immer mehr ganz hinten in deinem Geist. So wie die Erinnerung an ein altes Lied an einem langen, stillen Nachmittag leise hinter deinen Gedanken summt. Der Wal zur Linken atmet aus. Eine lange Fontäne. Der Geruch nach warmer Milch. Du atmest ein. Du atmest aus. Der Wal zur Rechten atmet aus. Eine lange Fontäne. Der Geruch nach warmer Milch. Du atmest ein. Du atmest aus. Die Laterne schaukelt sanft auf dem dunklen Wasser. Das Boot wiegt sich leise unter dir. Die Wolldecke liegt schwer und warm über deinen Beinen. Nach langer Zeit, einer langen Zeit, die zugleich gar keine Zeit ist, legt die Kartografin den Graphitstift beiseite. Sie legt das dritte Quadrat aus Leinen neben die ersten beiden auf die Holzkiste. Sie betrachtet alle drei gemeinsam für einen langen Moment. Sie nickt, ganz langsam, vor sich hin. Die Arbeit reicht für heute Abend. Die Arbeit ist gut. Sie greift über den Rand des Bootes und hebt jeden der drei messingenen Lauschtrichter behutsam, einen nach dem anderen, aus dem Wasser. Wasser tropft von jedem herab, während er steigt. Langsame Tropfen, die kleine, sanfte Kreise auf der dunklen Oberfläche zeichnen. Sie wischt jeden Trichter mit einem weichen Tuch ab. Sie legt jeden sorgfältig zurück in die Holzkiste. Messing. Kühl. Geduldig. Still. Sie nimmt die lange, blasse Stange auf. Sie lässt sie ins Wasser hinab. Und dann beginnt sie, ganz langsam, noch langsamer als zuvor, das Boot zurück zur Plattform zu steken. Du sitzt unter der Wolldecke, mit deinem warmen Becher, mit deinen müden Augen und du lässt dich tragen. Das Boot gleitet leise zwischen den dunklen, moosigen Rücken der schlafenden Wale hindurch. Das Plankton treibt unter dir in langsamen blau-grünen Wolken. Die Laterne am Bug schwankt, weich und bernsteinfarben, und legt einen langen, schimmernden Pfad über das dunkle Wasser vor euch. Die Plattform kommt langsam näher. Ihre 4 kleinen goldenen Laternen werden langsam größer, wie 4 kleine, niedrige Monde, die aus der Bucht aufsteigen. Das Kabinenfenster leuchtet noch immer, warm und rund. Der dünne graue Rauch steigt noch immer aus dem Blechschornstein.
Das Muschelwindspiel über der Tür macht sein winziges Klimpern, als ein kleiner Hauch warmer Luft hindurchstreift. Der Klang ist so klein, dass er kaum ein Klang ist. Das Boot stößt ganz sanft gegen die Plattform. Holz begrüßt Holz mit dem leisesten Klopfen. Die Kartografin bindet das Seil am Messingring fest. Sie steigt die 3 abgenutzten Stufen auf die Plattform. Sie wendet sich um, reicht dir ihre fäustlingbedeckte Hand und hilft dir herauf. Die Wolldecke kommt mit dir, jetzt über deine Schultern gelegt. Den leeren Becher trägst du in beiden Händen. Die Kartografin hebt die Holzkiste mit den 3 Messingtrichtern darin und den Korb und die Umhängetasche. Sie trägt die 3 Quadrate aus gewachstem Leinen sorgsam. Sehr sorgsam. Wie jemand, der etwas trägt, das gerade erst getrocknet ist. Gemeinsam geht ihr langsam über die Plattform zur Kabinentür. Das Holz ist weich unter deinen Füßen. Die Laternen summen. Die Bucht murmelt, tief und leise, hinter euch. In der Kabine ist die Luft warm. Sie riecht nach Zeder, nach Bienenwachs, nach der zarten Süße von Gerste, nach altem Papier und altem Tau. Ein kleiner schwarzer Ofen steht in einer Ecke. Seine kleine Tür glüht an den Rändern orange. Ein rundes Fenster über einem niedrigen Holzschreibtisch lässt das tiefe Indigo der Bucht herein. Ein schmales Bett mit einer gefalteten Steppdecke steht in der Ecke gegenüber dem Ofen. Und über deinem Kopf, an langen, blassen Schnüren von den Dachbalken hängend, sind die Lieder, Dutzende davon, vielleicht 100. Lange Streifen aus gewachstem Leinen, jeder mit seiner eigenen langsam wandernden Linie betuscht, seinen eigenen kleinen Punkten und Sternchen, seinem eigenen Datum und seiner eigenen Position und seinem eigenen Namen. Sie schwanken, ganz sanft, in der warmen Luft vom Ofen. Sie machen das kleinstmögliche Geräusch, weniger als ein Flüstern, weniger als ein Atemzug. Sie sehen aus wie geduldige Wäsche. Sie sehen aus wie schlafende Drachen. Sie sehen aus wie die langen, langsamen Gedanken der Bucht, sicher und still bewahrt unter den Zedernbalken. Die Kartografin durchquert den kleinen Raum. Sie nimmt 3 kleine Holzklammern aus einem Korb neben dem Schreibtisch. Sie hebt jedes der 3 häutigen Leinenquadrate, eines nach dem anderen, und steckt sie behutsam an die Schnur, die unter den Dachbalken am anderen Ende des Raumes verläuft. 1, 2, 3. Sie reihen sich zu den anderen. Sie schwanken, kaum merklich, als würden sie die Neuankömmlinge begrüßen. Die Kartografin tritt zurück und betrachtet sie. Sie nickt, langsam. Die Arbeit ist vollendet. Sie wendet sich dem kleinen Ofen zu und hebt den Kessel von der Platte. Es ist noch warmes Wasser darin. Sie gießt dir einen letzten kleinen Becher Gerstentee ein. Sie schenkt sich selbst einen ein. Sie deutet dir, dich auf einen kleinen, niedrigen Hocker neben dem Ofen zu setzen. Du setzt dich. Du wickelst die Wolldecke um deine Schultern. Du hältst den warmen Becher in beiden Händen. Die Kartografin setzt sich auf einen zweiten, kleinen Hocker. Sie nippt an ihrem Tee. Sie betrachtet die schwankenden Lieder in den Dachbalken. Sie betrachtet das runde Fenster, in dem die indigoblaue Bucht schwach leuchtet. Sie lächelt ihr langsames, freundliches Lächeln. Du trinkst den letzten warmen Becher. Er schmeckt nach gerösteter Gerste und nach Salz und nach der zartesten Süße. Jeder Schluck wärmt dich ein wenig tiefer als der vorige. Bis der Becher leer ist, hat die Wärme den tiefsten Grund deiner Brust erreicht und die äußersten Spitzen deiner Finger und die Sohlen deiner Füße. Du stellst den Becher sanft auf den Boden neben dem Hocker. Die Kartografin erhebt sich.
Sie durchquert den kleinen Raum zum schmalen Bett in der Ecke. Sie schlägt die gefaltete Steppdecke zurück. Sie glättet das Kissen. Sie winkt dich heran. Du erhebst dich. Du lässt die Wolldecke von deinen Schultern nachschleifen. Du durchquerst den kleinen Raum. Der Zedernboden ist warm unter deinen bloßen Füßen. Das Laternenlicht ist sanft. Die Lider schwanken sacht über dir. Du legst dich auf das schmale Bett. Die Matratze ist fest und freundlich. Das Kissen riecht schwach nach Zeder und alter Wolle. Die Kartografin zieht die Steppdecke über dich. Dann die Wolldecke über die Steppdecke. Das Gewicht legt sich über dich, schwer und warm und geborgen. Du liegst da und blickst nach oben. Über dir die Dachbalken. Über den Dachbalken die Lider, schwankend. Über den Lidern, irgendwo weit oben, der indigoblaue Himmel und die geduldigen Sterne. Der Kartograf dreht die kleine Laterne neben dem Bett herunter. Das Licht wird weicher. Der Raum wird dämmeriger. Der Ofen glüht orange in seiner Ecke. Das runde Fenster ist dunkel indigo. Die Lider schwingen, das kleinstmögliche Schwingen über dir. Der Kartograf nickt dir ein letztes Mal zu. Ein langsames, freundliches, geduldiges Nicken. Er geht zurück zu seinem Hocker am Ofen. Er sitzt dort, trinkt den letzten Schluck Tee und sieht den Lidern beim Schwingen zu. Du kannst noch immer, ganz leise, das kreisende Summen des Liedes aus der Bucht hören. Es kommt durch das runde Fenster. Es kommt durch die Zedernwände. Es kommt von sehr weit her. Und doch scheint es auch von ganz nah zu kommen. Es kreist. Es steigt. Es fällt. Es kreist. Du lässt dich von ihm tragen. Du lässt die Wolldecke dich halten. Du lässt den Zederngeruch dich umhüllen. Du lässt das Laternenlicht weich um dich werden. Du lässt die Lider über dir schwingen. Du lässt deine Augen sich schließen. Das Lied kreist. Tief. Rund. Langsam. Du spürst es in deiner Brust. Du spürst es in deinem Atem. Dein Atem wird langsamer. Deine Schultern werden weich. Dein Kiefer wird weich. Deine Hände ruhen geöffnet. Und das Plankton, irgendwo draußen, jenseits der Kabine, blinkt langsam im warmen, dunklen Wasser. 1, 2, 3. Die Wale, irgendwo draußen, jenseits der Kabine, atmen langsam in ihrem Schlaf. Ein, aus, ein, aus. Die Laterne wackelt sanft auf dem dunklen Wasser. Das Seil knarrt leise. Die Lieder schwingen. Der Ofen glüht. Der Graphit ruht. Das Leinen ruht. Die Messingkegel ruhen in ihrer Holzschachtel. Der Kessel ruht. Der Kartograf ruht, lächelt leise am Ofen. Du ruhst. Das Lied kreist noch einmal. Langsamer jetzt. Tiefer jetzt. Du kannst es kaum hören. Du kannst es kaum spüren. Es ist irgendwo sehr weit weg. Es ist irgendwo ganz nah. Es ist hier. Es ist fort. Die warme Decke. Der Zederngeruch. Das weiche Licht. Das langsame Heben. Das langsame Sinken. Das Blinken des Planktons. Der Atem der Wale. Das Summen. Das Summen. Das Summen. Ruhe jetzt. Ruhe tief. Ruhe lange. Die Bucht wird dich halten. Die Lieder werden dich halten. Die Wolldecke wird dich halten. Du bist heute Nacht genau dort, wo du hingehörst. Du bist sicher. Du bist warm. Du bist still. Schlafe jetzt. Schlafe. Schlafe. Die Kabine atmet um dich herum. Langsam. Hölzern. Freundlich. Das Wasser unter der Kabine atmet auch. Ein sanftes Heben. Ein sanftes Setzen. Ein sanftes Heben wieder. Du musst ihm nicht folgen. Es folgt dir. Die Wolldecke ist auf genau die richtige Weise schwer. Schwer an deinen Schultern. Schwer an deinen Hüften. Schwer an deinen Füßen.
Jeder Teil von dir wird gehalten. Jeder Teil von dir darf sinken. Das Kissen unter deinem Kopf riecht leise nach Zeder. Leise nach sauberem Leinen. Leise nach dem Meer. Weit weg. Du sinkst ein wenig tiefer. Draußen, jenseits der Kabine, setzt die Bucht ihre langsame, geduldige Arbeit fort. Das Plankton blinkt weiter. Die Wale singen weiter ihre langen, tiefen Lieder. Die Laternen wackeln weiter sanft auf dem dunklen Wasser. Nichts davon verlangt etwas von dir. Nichts davon braucht deine Aufmerksamkeit. Es ist einfach da, weich, beständig, freundlich. Du lässt dich ein wenig weiter vom Ufer des Wachseins forttreiben. Du lässt die kleinen Gedanken sich, einen nach dem anderen, loshaken und auf der langsamen Strömung davontreiben. Ein Gedanke hebt sich, ein Gedanke treibt, ein Gedanke ist fort, ein weiterer hebt sich, ein weiterer treibt, ein weiterer ist fort. Die Strömung ist geduldig, die Strömung ist warm, die Strömung wird sie alle nehmen, zu ihrer eigenen Zeit. Du musst ihr nicht helfen, du musst nur ruhen. Der Ofen glüht tief drüben in der Kabine. Ein weiches Orange, ein weiches Gold, ein weiches Bernstein an den Rändern. Der Kartograf atmet gleichmäßig in seinem Stuhl, den Kopf ein wenig der Wärme zugeneigt. Der Kessel ist still geworden. Die Messingkegel ruhen in ihrer Holzschachtel. Der Deckel sanft über sie geschlossen. Der Graphit ruht auf dem Schreibtisch, neben der halb gefalteten Karte. Die Karte selbst ruht. Ihre weichen Linien warten auf morgen. Morgen ist weit weg. Morgen ist nicht deine Sorge. Nur jetzt. Nur hier. Nur dies. Das Lied der Wale kreist erneut. Tiefer als zuvor. Tiefer. Länger. Du spürst es mehr, als du es hörst. Es bewegt sich durch das Wasser. Es bewegt sich durch das Holz der Kabine. Es bewegt sich durch das weiche Gewicht der Decke. Es bewegt sich durch deine Brust. Und dann ist es wieder fort und hinterlässt nur die Stille. Die Stille ist voll. Die Stille ist rund. Die Stille ist freundlich. Irgendwo weit draußen in der Bucht treibt eine einzelne Laterne auf ihrem kleinen Schwimmer vorbei. Ihr Schein weich wie eine Kerze hinter Stoff. Sie zieht langsam vorbei. Sie hat keine Eile. Sie muss nirgendwo sein. Sie bewegt sich mit der Strömung. Und die Strömung bewegt sich mit dem Atem der Bucht. Und der Atem der Bucht bewegt sich mit dem Atem der Wale. Alles ist verbunden. Alles ist langsam. Alles wiegt sich sanft dem Schlaf entgegen. Du wiegst dich mit. Du sinkst ein wenig tiefer in das Bett. Das Kissen hält deinen Kopf. Die Decke hält deinen Körper. Die Kabine hält das Bett. Die Bucht hält die Kabine. Schicht um Schicht des Gehaltenwerdens. Du musst heute Nacht nichts selbst halten. Du kannst loslassen. Du kannst noch ein wenig mehr loslassen. Du kannst noch ein wenig mehr loslassen als das. Dieses Loslassen hat keinen Boden, keinen Grund, auf dem du aufkommst. Nur tiefere Weichheit, nur tiefere Wärme, nur tiefere Ruhe. Das Walgesang beginnt erneut, irgendwo weit unter der Oberfläche. Ein langer Ton, ein runder Ton. Ein Ton, der sich langsam in einen anderen Ton biegt. Er ist älter als alles, was du kennst. Er war hier, bevor du angekommen bist. Er wird hier sein, lange nachdem du in den Schlaf gedriftet bist. Er braucht dich nicht, um zuzuhören. Er bietet sich nur an, so wie die Flut sich dem Ufer anbietet. Du empfängst ihn ohne Anstrengung. Er bewegt sich durch dich. Er trägt etwas mit sich fort. Eine kleine Anspannung, einen kleinen Schmerz, einen kleinen Gedanken, den du den ganzen Tag mit dir getragen hast, ohne es zu bemerken. Du fühlst dich ein wenig leichter, ein wenig weicher,
ein wenig weiter weg vom Ufer. Die Laterne in der Ecke der Kabine glüht jetzt tiefer. Ihre Flamme ist klein. Ihre Flamme ist beständig. Ihre Flamme flackert nicht. Die Wände der Kabine sind warmes Holz, warmer Schatten, warmes Gold. Das Fenster zeigt die dunkle Bucht und die langsamen Laternen und das langsame Blinken des Planktons unter der Oberfläche. 1, 2, 3. Das Plankton zählt sich nicht selbst. Es leuchtet einfach. Es verblasst einfach. Es leuchtet einfach wieder. Du musst auch nicht zählen. Du kannst einfach ruhen. Der Kartograf rückt ganz leicht in seinem Stuhl, setzt sich ein wenig tiefer zurecht und ist wieder still. Der Ofen knackt einmal, leise, als sich ein Stück Holz darin in Asche setzt. Der Kessel ist still. Die Messingkegel sind still. Die Karte ist still. Die Hütte ist still. Die Bucht ist voller langsamer Klänge. Doch die Klänge sind so sanft und so gleichmäßig, dass sie selbst zu einer Art Stille geworden sind. Eine warme Stille. Eine atmende Stille. Eine lebendige Stille. Du ruhst in ihr. Du ruhst, wie ein kleines Boot in einer geschützten Bucht ruht. Vom Wasser gehalten. Von der Krümmung des Landes gehalten. Von der Ruhe gehalten. Nichts zerrt am Seil. Nichts zieht am Rumpf. Nichts verlangt, dass du wieder hinausfährst. Du bist für die Nacht verteut. Du bist verteut, solange du es brauchst. Der Walgesang läuft noch einmal seine Schleife. Langsamer als zuvor. Tiefer als zuvor. Du nimmst ihn kaum wahr. Du nimmst überhaupt kaum etwas wahr. Die Konturen der Hütte werden weicher. Die Konturen der Decke werden weicher. Die Konturen deines eigenen Körpers werden weicher. Du bist dir nicht mehr sicher, wo du endest und das warme Bett beginnt. Du bist dir nicht sicher, wo das warme Bett endet und die Hütte beginnt. Du bist dir nicht sicher, wo die Hütte endet und die Bucht beginnt. Es macht nichts. Es ist alles ein einziger warmer, langsamer Ort. Es ist alles ein einziges, langsames, gütiges Summen. Das Summen hält dich. Das Summen trägt dich. Das Summen ist sanft wie eine Hand auf dem Rücken eines schlafenden Kindes. Du ruhst ein wenig tiefer. Du ruhst ein wenig tiefer als das. Eine Brise zieht irgendwo draußen vorbei. Sanft an der Hüttenwand. Sanft am Seil. Sanft an den Laternen auf dem Wasser. Die Laternen wackeln. Die Laternen werden ruhig. Die Laternen leuchten weiter. Die Brise zieht weiter. Die Bucht kehrt zu ihrem langsamen, gleichmäßigen Atem zurück. Ein, aus, ein, aus. Du atmest mit ihr, ohne es zu wollen. Deine Brust hebt sich ein wenig. Deine Brust senkt sich ein wenig. Deine Brust hebt sich wieder. Es gibt nichts zu tun. Es gibt nichts zu erinnern. Es gibt nichts zu planen. Es gibt nur das warme Bett und die warme Decke und die warme Hütte und die warme Bucht und die langen, tiefen Lieder der Wale unter all dem. Du erlaubst dir, klein zu sein, in etwas sehr Großem und sehr Gütigem. Du erlaubst dir, getragen zu werden. Die Strömung des Schlafes ist geduldig. Die Strömung des Schlafes ist warm. Die Strömung des Schlafes ist schon da, um dich herum, unter dir. Heb dich Stück für Stück. Du musst nicht schwimmen. Du musst nicht steuern. Du musst nur treiben. Du treibst. Du treibst ein Stück weiter. Du treibst ein Stück weiter als das. Das Laternenlicht hat sich zum weichsten Gold gedämpft. Fast nur noch eine Erinnerung an Licht. Fast eine Farbe, die du dir hinter deinen geschlossenen Augen vorstellst. Das Glühen des Ofens hat sich zum weichsten Bernstein gedämpft. Fast eine Wärme, an die du dich erinnerst. Fast eine Wärme, die du träumst. Der Walgesang hat sich zum weichsten Summen gedämpft.
fast ein Klang, fast ein Gefühl, fast ein Gedanke. Du kannst nicht mehr sagen, was davon es ist. Du musst es nicht sagen. Der Zederngeruch ist noch da, schwach und klar und gut. Der Leinengeruch ist noch da, schwach und kühl und gut. Der Meeresgeruch ist noch da, schwach und salzig und gut. Alles ist jetzt schwach. Alles ist jetzt fern. Alles ist noch immer hier. Hält dich, auch wenn es leiser wird. Du wirst von leisen Dingen gehalten. Du wirst von warmen Dingen gehalten. Du wirst von langsamen Dingen gehalten. Du ruhst. Du ruhst mehr. Du ruhst mehr als das. Draußen in der Bucht dreht sich ein Wal langsam in seinem Schlaf, tief unter der Oberfläche, und sein großer Körper streicht eine einzige tiefe Note ins Wasser. Die Note steigt langsam auf. Die Note breitet sich langsam aus. Die Note erreicht die Hütte so sanft, dass du sie beinahe nicht fühlst. Doch du fühlst sie. Sie sagt, Ruhe. Sie sagt, du bist hier willkommen. Sie sagt, heute Nacht wird nichts von dir verlangt. Du lässt die Note durch dich hindurchziehen. Du lässt sie weiterziehen. Sie zieht durch die Hütte und auf der anderen Seite wieder hinaus, in das dunkle Wasser dahinter, wo ein anderer Wal, irgendwo sehr weit entfernt, sie vielleicht hört und sich sanft in seinem eigenen Schlaf dreht. Die Gesänge gehen ohne dich weiter. Die Bucht geht ohne dich weiter. Die Welt geht ohne dich weiter. Gütig, im Dunkeln. Du darfst das zulassen. Du darfst es eine Weile ohne dich weitergehen lassen. Du hast ein warmes Bett. Du hast eine warme Decke. Du hast ein weiches Kissen. Du hast eine Hütte, die leise an ihren Seilen knarrt. Und eine Laterne, die leise in der Ecke glüht. Und einen Ofen, der leise tickt, während er auskühlt. Du hast alles, was du brauchst. Du brauchst nichts mehr. Du darfst jetzt schlafen. Du darfst jetzt tief schlafen. Du darfst jetzt lang schlafen. Die Bucht wird ihre Laternen brennen lassen. Die Wale werden ihre Lieder weitergehen lassen. Tief und langsam unter dem dunklen Wasser. Das Plankton wird sein sanftes Blinken fortsetzen. An und aus. An und aus. Wie kleine Sterne unter der Oberfläche. Die Kartografin wird ihre gütige Wache halten, den Kopf sanft zum Ofen geneigt, gleichmäßig atmend. Während du schläfst, wird nichts versäumt. Nichts geht verloren. Nichts wird verlangt. Du darfst alles sein lassen. Du darfst dich sein lassen. Du darfst dich tragen lassen, so wie die Laternen getragen werden, so wie die kleinen Noten getragen werden, so wie der sanfte Atem der Bucht getragen wird. Ein und aus, ein und aus, die ganze Nacht lang. Das Summen läuft noch einmal seine Schleife, sehr tief, sehr langsam. Du nimmst es kaum wahr. Das Summen läuft erneut, tiefer, langsamer. Du nimmst es kaum wahr. Das Summen läuft noch einmal. Du nimmst es nicht wahr. Du bist jetzt an einem Ort, der weicher ist als Wahrnehmen. Du bist jetzt an einem Ort, der wärmer ist als Denken. Du bist jetzt an einem Ort, der gütiger ist als Wachsein. Die Hütte hält dich. Die Decke hält dich. Die Bucht hält die Hütte. Die Nacht hält die Bucht. Etwas Größeres als die Nacht, etwas Altes und Stilles und Gutes hält die Nacht. Du bist in all dem gehalten. Du bist klein und warm und sicher im Mittelpunkt von all dem. Wie eine Kerze hinter einem Tuch, wie eine Laterne auf dem dunklen Wasser, wie ein kleines Licht in einem großen, gütigen Dunkel. Du leuchtest sanft, du leuchtest sanft, du leuchtest sanft. Und dann musst du gar nicht mehr leuchten, denn das Dunkel ist schon gütig und das Dunkel ist schon warm und das Dunkel hält dich schon, so wie das Wasser die Laterne hält, so wie die Decke deinen Körper hält,
so wie der Gesang die Bucht hält. Du lässt das Leuchten los. Du lässt das Licht los. Du lässt das Lauschen los. Du lässt das Wahrnehmen los. Du lässt alles los, außer der Wärme. Und dann lässt du ganz langsam sogar die Wärme los. Denn du musst sie nicht mehr halten. Sie wird sich selbst halten. Sie wird dich halten. Die Bucht atmet. Die Wale atmen. Du atmest. Ein, aus, ein, aus. Langsamer, langsamer, noch langsamer. Die Hütte knarrt einmal, sehr leise, weit über dir, irgendwo am Rand des Hörbaren. Das Seil seufzt einmal, sehr leise, irgendwo noch weiter entfernt. Die Laterne in der Ecke ist auf ihre kleinste Flamme herabgebrannt. Ein einziger, ruhiger Punkt aus Gold. Du siehst sie nicht. Du musst sie nicht sehen. Du weißt, dass sie da ist. Du weißt, dass alles Gute da ist. Der Duft von Zedernholz, der Duft von Leinen, das Salz des Meeres, die warme Wolle der Decke, das leise Summen der Lieder. All das bleibt. All das wacht über dich, während du den letzten Weg in den Schlaf hinübergleitest. Du gleitest sanft. Du gleitest, so wie eine kleine Laterne auf der langsamen Strömung gleitet, ohne Ziel, nur dem weichen Ziehen des Wassers folgend. Du gehst dorthin, wohin die Strömung geht. Die Strömung ist gütig. Die Strömung ist warm. Die Strömung trägt dich genau dorthin, wohin du gehen sollst. Hinunter, ein Stück weiter, hinunter. Hinunter in den warmen, dunklen, weichen Ort, an dem der Schlaf auf dich wartet. Geduldig, nie in Eile. Froh, dass du gekommen bist. Der Schlaf ist froh, dass du gekommen bist. Der Schlaf hat den ganzen Abend gewartet, mit seiner eigenen warmen Decke, seinem eigenen weichen Kissen, seinem eigenen leisen Summen. Du trittst hinein, so wie du auf den Steg getreten bist, als du angekommen bist. Ohne Mühe, ohne nachzudenken. Ein Fuß und dann der nächste und dann der Rest von dir. Du bist drin. Du bist für diese Nacht zu Hause. Die Hütte tritt zurück. Die Bucht tritt zurück. Die Laternen treten zurück. Der Gesang der Wale tritt zurück. Tief und rund und langsam, bis er nur noch ein Gefühl ist und dann nur noch die Erinnerung an ein Gefühl und dann nur noch die weiche Form einer Erinnerung. Und dann ist auch das fort. Nur Wärme, nur Stille, nur Ruhe. Ruhe jetzt. Ruhe tief. Ruhe lange. Du bist heute Nacht genau dort, wo du hingehörst. Du bist sicher. Du bist warm. Du bist still. Die Bucht hält dich. Die Lieder halten dich. Die Decke hält dich. Die Nacht hält dich. Der Schlaf hält dich jetzt. Schlaf, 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 Schlaf. Gute Nacht, gute Nacht, gute Nacht.